Hi Leute, da ist man einmal nichts ahnend an der Nordschleife und zack, kommt der neue AMG GT3 dahergefahren. Ein Wahnsinnsteil, wie ich finde. Was haltet ihr von diesem Ding? Immerhin wird's bald auch in der VLN mitfahren. Schreibt's in die Kommentare. Links findet ihr mein letztes Video, und zwar von den Touristenfahrten an den Ostertagen, und rechts auch ein Special von einem VLN-Fahrzeug, nämlich vom Scuderia Cameron Glickenhaus 003. Tja, viel Spaß beim Anschauen und dann bis zum nächsten Mal.